Willkommen zurück hier bei Retrocast, sinnlose Let's Plays auf Schweizerdeutsch mit Pokémon Snap, auch wenn halt nicht allzu viel gesprochen wird, gerade bei so einem Spiel wie es Pokémon Snap halt natürlich ist, und ich habe euch versprochen, dass wir in dieser Folge sicher mal den Lentil Meeresgrund anschauen, und darum machen wir das auch gerade und starten da und dann mal schauen, was in der schönen Unterwasserwelt alles auf uns warten. Oder halt nicht wartet. Aber ich hoffe, dass ein paar gute Fotos wird geben. Ich weiss nicht, wie viel das man herausfinden, wahrscheinlich fast nichts. Das meiste findet man wahrscheinlich erst raus, wenn man dort die Strecken irgendwie 10-20 Mal gefahren hat. Und die verschiedenen Level auch ein bisschen freigeschaltet hat. Ich glaube, viel früher wird man wahrscheinlich nicht allzu viel Gutes Neues finden. Es Kappa da hat es da wieder einmal, und da hat es noch so ein Fischli. Spheneon. Okay, und da ist ein Herzli. Libiskus. Ah, und da hat es auch noch ein Pokémon, das wir bis jetzt noch nicht gesehen haben, glaube ich. Nein, Molda haben wir schon gesehen, stimmt. Oh. Da hat es irgendwelche Felsen. Und da anscheinend versteckt sich im Seetang. Okay. Ah, genau. Da versteckt sich gern da, hä? Okay. Da gibt es ein schönes Föteli, hoffe ich mal. Und da hat es noch eine Weiterentwicklung, nehme ich an. Oh, really? Hast du gern Musik? Unbedingt, hä? Da hat es aber noch etwas. Oh. Das ist eine Blume, hä? Ich glaube, da ist ein Lumina-Phänomen, wo wir sollten sehen. Oder wo wir brauchen wahrscheinlich. Darum tun wir da den Fisch mal verscheuchen, wenn er weggeht. Und ich nehme an, die Blume brauchen wir. Jetzt hat es da hinten noch Pokémon rum, da kommt nochmal ein Libiskus. Hast du Musik gern? Kann noch Sterne 2 sein, aber ich habe ja eh noch eins Föteli pro Tiergattung mitnehmen. Was ja ein bisschen schade ist. Und da wäre ein schönes, das sind auch wieder ein paar Föteli geworden. Da ist hoffentlich etwas dabei, was man dann brauchen kann. Torheido, den haben wir auch schon gesehen im Meer. Da ist ein Haufen rum von dem. Und da, weißt du, wie heisst denn du? Weilmeer. Oh! Nice! Ein Looping Tide, hä? Wir haben nicht so schön verwünscht. Schade. Ja, hör auf Lärm machen. Da hat es verschiedene Wege, da hat es glaube ich nochmal einen Weg durch. Dort hat es auch noch einen Weg durch, und da hat es aber im Moment noch den Torheidos. Ist auch noch so ein Kugelfisch. Baldorfisch. Bernäpfel. Ah, der bläst sich auf. Ja, bläst dich ein bisschen auf. Finde ich lustig. Da gibt es sicher ein gutes Föteli, ja, und Menschen waren die Föteli voll und die Strecke immer noch nicht einmal fertig. Jetzt auch noch eins. Da unten hat es im Abgrund, kann man nicht runterschauen. Und da hat es noch so einen Kugelfisch. Und ein Tentaxa. Gerade ein paar Tentaxa, 4 Stück. An der Zahl hier im Abgrund unten hat es 9 Schlaus. Ah, da hat es noch mehr. Oh. Ah, den habe ich jetzt nicht drauf. Der hat jetzt noch für Tentax erzählt. Ach, schade. Noch ein bisschen früher noch auftauchen. Jetzt fast noch ein schönes Bild geben. Also wenn wir einen Turbo-Modus hätten, dann müssten wir jetzt sicher nochmal durchgehen, und dann könnten wir den Rachenschwarm sicher auch noch schön fotografieren. Hoffe ich mal. Ja, wahrscheinlich noch. Oh, da ist schon wieder.
Ja gut, dann muss man es gar nicht machen. He? Mantrax, und da ist schon die Strecke fertig. Jetzt, ja. Sport kann ich noch schauen. Aber ist auch ganz schön gemacht, gefällt mir auch sehr gut. Gut, eben gesagt, ich meine, der Spielinhalt ist schon eher beschränkt auf so einem Whale-Shooter oder wie man dem auch immer will sagen. Und ja, von dem her dürfen sie schon auch ein bisschen mehr Liebe in die Grafik stecken, wie das da bei anderen Pokémon-Spielen üblich ist. Ja, also da wäre Sterne 2, aber ich glaube, wir nehmen da mal ein Sterne 1. Du bist ein bisschen schöner in der Mitte, hoffe ich, vermute ich mal. Und dann nehmen wir noch ein Carpador. Könnte auch noch etwas geben. Da haben wir natürlich den, der sich da verstecken hinter den Algen. Oder was auch immer. Da gibt es ein ganz schönes Sternchen. Eins, leider ohne Blick zu uns. Dann haben wir da schönes. Da hätten wir Sternchen 2. Ja. Da gefällt mir eigentlich ziemlich gut. Anthrax, den wir mal ausprobieren. Und das Wichtigste da natürlich, die wird er ganz sicher haben von uns. Da wäre ich fast wetten drauf. Oh, das wäre so schön. Ah, da wäre mir so gefallen. Aber ach. Ach komm, ist egal, ich nehme es einfach. Der Baldo-Fisch, da wenn er aufgeblasen ist, Sterne 3 sogar. Und da haben wir sicher 1. Da ist glaube ich ziemlich alles drauf. Ja, komm. Nicht lange überlegen, einfach einmal machen. Da wird 19 cm, wir müssen nicht flarieren, dass wir es mit größter Wahrscheinlichkeit ein Stern 2 bekommen hätten. Und dort der Kampf oder das Abhauen vom Tintenfisch Octileri. Ah, wie man auch immer da aussprechen. Und der Wal da wäre auch ein Sternli 3, ist doch schön. Also, ein bisschen etwas ist uns gelungen. Hoffen wir, dass uns da mal lange gerade für das erste Mal Stufe 1 abschliessen. Wäre schön. Nicht so wie bei der Wüste. Wo wir ja jedes Mal 2 Anläufe gebraucht haben, also sprich, einen brauchen wir noch. Für die Nachtstrecke, da weiss ich, da habe ich noch im Kopf. Da ist ein bisschen besser. Schön. So, in dem Fall auch besser. Noch probiert, den Stern nicht zu machen, egal. A new discovery. Nice work. Nice work. A new discovery. Perfect timing. Nice work. Also, da wird nicht so viel gehen. Der Tintenfisch nicht so viel grösser, da wird auch nicht sein, aber ist nur wenig schlechter. Nur 4 Punkte. Okay. Und das Baldo-Fisch, da hoffe ich natürlich auch für 4000er. A new discovery. Baldo-Fisch. Entschuldigung, wenn ich dort Namen halt falsch ausspreche, aber ich bin da nach den ersten 2 Generationen Pokémon nicht mehr so groß dabei gewesen. Nice work. Kristallblume. A new discovery. Ja, da hat es jetzt wieder mal gelangt. Gerade im ersten Versuch. Alright. Und jetzt ist die Frage, haben wir etwas erreicht oder nicht? Oder gehen wir... Ach, übrigens, gut, ja. Nun, da nun die Daten zu dieser Kristallblume vorliegen, bla bla bla. Also, ja, erst uns da nochmal einen Luminaball haben für die Region. Würde ich mal schätzen.
Lichtluminakugeln entwickeln, die im Popia-Archipel eingesetzt werden können. You mind? Es lohnt sich also nochmal am Strand und beim Riff vorbeizuschauen. Ja, werden wir sicher irgendwann mal noch machen, aber ich vermute mal nicht, dass da heute wird der Fall sein. Also, gut, neue Strecke oder etwas hätte es da mal mit Sicherheit nicht gegeben. Ah, Schade, aber dann würde ich sagen, tun wir da die Wüste wie Nacht, wenn wir schauen, dass wir da noch das Level 2 erreichen, sicher. Weil ich sage jetzt einfach mal, die paar wenigen Punkte, die müssten jetzt eigentlich schon noch drin liegen. Da sollte mal ein Viertel geben, das ein bisschen mehr Punkte gibt. Hoffe ich mal. Hangama will sich immer noch nicht umdrehen. Oh ja genau, wir haben ja jetzt Kugeln da. Ah. Töpfel genau auf die falsche Seite geworfen, dass noch hier ein gutes Foto geben. Schade. Oh, da sind noch 2 Santana über den Hügel geflogen gekommen. Und? Ist denn da jetzt abgestürzt? Bitteschön. Okay, aber da kann man sicher etwas machen mit diesen Blümchen. Ich würde mich schwer verwundern, wenn nicht. Leuchtet alle 3. Ah, da kommt wieder ein... Da haben wir aber schon, gell? Der hat auch keine Farbe, also... Ist nicht so relevant für uns. oh, wow. Oh! Oh, da kann ganz gut gehen. Ah, und dann haben wir wieder Sandagen wieder verpasst. Und da ist ja auch noch etwas, hat sich da noch verkrochen. Ah. Die haben wir zwar schon, gell? Ja, vielleicht gibt es gleich noch etwas Schönes. Oh ja, ich vergesse immer, dass wir jetzt die blöden Kugeln haben. Da hat es noch den... Komm, treff die Blume. Treff die Blume! Bitte! Ja, jetzt. You mind? Passiert da noch etwas? Nein. Ist da irgendwo noch Pokémon versteckt? Nein, sieht auch nicht so aus. Also Fotos haben wir auch fast nicht mehr. Folgst du mir so?
ja überall so Dinger ab. It's time. Wir haben eh noch ein Viertel. Da hat aber nichts mehr, was sich lohnt. Schade. Den Sandwasserfall hin hat es auch nichts mehr. Nein. Ja, und den. Machen wir noch ein Viertel, wie das irgendwie fertig ist, oder? Let's call that enough. Hätten wir früher noch machen können. Dass wir ein bisschen früher noch fertig gewesen wären. Welcome back. Ja, danke. Willkommen zurück auch. Ja, ist schön gewesen. Hat Spass gemacht. Und nach den Ausrufezeichen her haben wir doch etwa etwas, wo es ein bisschen mehr Punkte geben. Haben wir mal ein 3 Sternchen, haben wir auch noch keins. Da fehlt uns noch ein 1 Sternchen. Da haben wir den von hinten haben wir schon mal. Wenn wir jetzt wundern, ob da von vorne mehr Punkte gibt oder nicht. Wir können mal anschauen, ausprobieren. Da haben wir ein Sterne 1. Ah, die hätte ich mich auch berühren. Ja, Sterne 1 haben wir schon. Und Blickrichtung ist nicht so gut, da wird 9 sein. Es sind da nehmen wir Sterne 1, würde ich meinen, in dem Fall. Ja, könnte noch ein etwas sein. Sterne 1 haben wir da auch noch nicht. Da haben wir noch kein Sterne 2. Da ist noch der Blick. Da hat der Blick noch drauf, der Silberblick oder was soll es sein. Den wir da ausprobieren. Und der, der sich da aufgeregt hat, wäre noch Sterne 2. Oh, ganz schönes. Da haben wir schon ein Sternchen 2, also nicht mehr schlafende einer. Und dann mal schauen, ob uns der Professor da die 1100 irgendetwas Punkte noch geben will für die Fahrt. Alright. Und was das denn passiert. Nice work. Ja, da gibt es schon mal 3000 Punkte, also würde ich meinen, Nice work. das sollte es einmal gewesen sein. Das erste. Great timing. Fast gleich, aber der von hinten hat ein bisschen mehr Punkte gegeben. Okay, also da macht es fast keinen Unterschied, wenn man den von hinten nimmt oder den da. Den können wir auch noch ein bisschen besser fotografieren, dass der Blickwinkel wahrscheinlich noch ein bisschen besser. Oh, gut, dann nicht wollen. Egal. Nice Wir work. haben halt mal eins schlechter gemacht, ausnahmsweise. Nice work. Da wird eh nochmal ein neues gehen auf dem Wind. Nice work. Great timing. Nice work. Gut, da wäre Sternli 2 vielleicht fast besser gewesen. Also Sternli 1 auch, wenn das Ganze schön ist natürlich, aber von den Punkten her gibt es noch 300 Punkte mehr. Ein neues Bild hätte sicher ein paar Tausend gegeben. Nice work. 2.000, 3.000, aber ja, also wieder ein Unix neues mit 4.400. Das sind doch Punkte, die einschenken, die man gerne hätte. Und dann gibt es da sicher mal einen Aufstieg auf 2. Oh. Ah. Übrigens, okay, in dem Fall haben wir da wieder etwas erreicht, nehme ich an. Irgendetwas wird uns jetzt sagen. Sobald wir unsere Fotos verstaut haben, die wir ja nie verstauen, wie wir schon wissen, neue Aufträge gibt es auch noch einen Haufen, die schauen wir dann irgendwann mal noch an, aber ja, wenn ich die Aufträge machen will, dann muss ich dort strecken, dann weiss ich, wie oft fahren, dass ich einen Auftrag schaffe und dann ja, könnte ich da Let's Play-Folgen machen für 2-3 Stunden. Und ja, oder sonst müsste ich mich natürlich spoilern lassen und alles nachlesen im Internet, wenn ich aber nicht möchte. Also, lass uns anfangen. Professor! Du hast bestimmt herausgefunden, wo wir als nächstes hinkommen, oder? So ist es. Da scheint jemand wieder voller Energie zu sein. Come on! Spann uns nicht lange auf die Folter. Ja, ich erzähl ja schon. Unsere nächste Erkundung findet auf einem Vulkan statt.
einem Vulkan? Abgefahren! Wow. Klingt gefährlich. Sind wir dort denn sicher? Yeah. Du musst dir keine Sorgen machen. Ich habe das Neovon dafür speziell aufgerüstet. Da bin ich ja beruhigt. Aber gibt es Pokémon, die in so einer Umgebung leben? Eben das sollt ihr herausfinden. Thanks. Viel Erfolg. Also, dann dürften wir uns den Vulkan mal noch anschauen. Und neues Gebiet verfügbar. Und ich glaube, kommt dann machen wir einfach. Dann schauen wir uns mal noch als erstes mal an und hoffen natürlich, dass wir auch das Level 1 gerade vorhin schaffen. Auf Anhieb schaffen, was wahrscheinlich aber nicht wird der Fall sein, wie meistens nicht. Aber es soll sich ja immer höhere Ziele stecken. Oh! Umkehren heisst das für mich. Sweltering hot out there. Is that a hot spring? Eine heiße Quelle. You'll be able to see the volcano up ahead. Luxtra. Sicher auch etwa ein schönes Bild dabei. Sonst noch Pokémon rum da. Geht. So auf die Schnelle. Nein, ich sehe nichts. Im Himmel aber auch gerade nicht. Vorne hat es etwas rum. Awesome. Oh, ein Zaerodactyl. Ein ausgestorbenes fossiles Pokémon, genau. Dort hat es noch ein Blümchen dort hinten. That's the stuff. Das haben wir hässlich gemacht, oder? Ui, das ist ein bisschen näher. Ja, ein bisschen weiter weg wäre schöner, dann gäbe es schönere Fotos. Ja, genau, etwa so. Und jetzt rennt er uns noch hinten an. Okay. Ah. Und dann sind wir da in einer Höhe. Ah, da oben. Bist denn du? Großes Bernsteinstückchen. Aber der haben wir eben schon ein Bild. Da sollten wir schauen, dass wir etwas anderes fotografieren. Der haben wir auch schon ein Bild. Ah, und da hinten hat es ein Georock. Jetzt ist es runtergefallen. Jetzt haben wir eins. Kannst du auch ab in dem Fall? Ja. Jetzt noch mehr rum. Da oben jetzt auch noch eins. Machen wir dort hin. Und jetzt da unten kann ich ein Foto machen von denen, sind sie rum. Und da ist keins rum, he? Schade. Aber wir haben ja da ein paar abgeschossen, oder nicht? Oh, ein Schneck! Ah! Da ist gerade auch ein Schneck unten. Woher? Da unten ist er. Oh, So ein Lavaschneck. Jetzt sich auch noch einen anderen Namen. Und Glumandas. Und dort ist der Georg. Da ist noch ein Schneck. Gut. Schneckmack. Da. Jetzt. That was your last photo. But let's press Ah, ich habe wieder zu viel Fotos gemacht. Und jetzt kann ich keine mehr machen. Und jetzt muss ich mal schauen. Ah, dabei hätte es noch schöne Fotos gegeben. So schöne Fotos. Aber
Oh nein! Ich muss... Oh, dort ist gerade einer in die Lava gesprungen, so ein Schneck. Da ist noch eine Neviswand. Eingestürzt, eine Ruine. Nehmen wir mal an. Ist der Schneck auch gerade wieder weg. Und wenigstens sind wir jetzt hier am Ende angekommen. Das wäre ja ziemlich flotthaft gegangen. Und die Viertel haben wir noch an den Haufen geschossen. Viel zu viel. Am Schluss sind sie so ausgegangen. Die erste Fahrt. Hat er ja gesagt, bei der ersten Fahrt fast 10 und dann ab der zweiten Fahrt und so. Erst dann ist ja, erst ab dann hört die Fahrt auch auf, wenn man die Viertel aufgebraucht hat, aber beim ersten Mal noch nicht. Also Schlafende wäre ein Stern 3, so wie der uns hier anbellt, ist aber nicht schön geworden und darum wäre ich eins von denen da nehmen. Ist eins, das uns noch anschaut. Nehmen wir da. Das Aerodactyl, was? Aha, nein, da heisst der andere, Entschuldigung, ja, lesen ist schwierig. Ach, da ist Aerodactyl, da ist aber auch nicht so gut, wenigstens ist ganz drauf. Also Sterne 3 haben es da einfach mal Freude, wenn man es noch abschießt, ist es Sterne 2, okay. Aber da jetzt der Blick wenigstens irgendwie in unsere Richtung, darum würde ich mich jetzt eher für Sterne 2 entscheiden. Der ist der wahrscheinlich am besten geworden. Da jetzt auf der Sterne 3, da wäre der noch da am Rumschreien ist. Oder ist der Blick nicht zu uns? Hat der Blick irgendwo da, kehrt er sich? Ja, da würde mir eigentlich von der Größe her in dem Fall fast am ehesten taugen da. Das Georock nehmen wir halt da, weil unten da sind uns Bildchen ausgegangen und ist der da besser oder ist der andere besser? Ja, komm mit dem. Kristallblume. Immer auch. Foto, okay. Mehr per Zufall, aber okay. Wenn die zählt, dann können wir die natürlich so annehmen. Altaria. Okay, siehst du aus wie ein Altar, oder? Also da verstehe ich jetzt den Namen auch nicht ganz, aber egal. Luxtra. A new discovery. Nice work. Ja, gibt ein paar Punkte, schön. Aeropteryx. Oder irgendwie so ein Episode. Den Namen habe ich jetzt ganz sicher auch falsch ausgesprochen. Aerodactyl, okay, da kennt man noch. A new discovery. Das ist die erste Generation. Und es Gluvanda. Auch. A new discovery. Als Pokémon-Fan von der ersten Generation. Da ist wiederum ein Pokémon, das ich nicht A kenne. new discovery. Nice work. Ampyro. Und da kenne ich ihn auch nicht. Ganz ehrlich sein, aber da hoffe ich auf 4000. Nice work. Und das Georak, ja, da wird 2000, 2500 A geben. new Das ist discovery. nicht groß, blickrichtige Scheiße und ja. Da wird 3000 gehen im Jahr. A new discovery. Nice work. Ja, ein bisschen mehr. Und Kristallblume. Da haben wir eh schon eine. Ja, da wäre es gar nicht drauf angekommen. Ja, die von der Wüste zählt auch, das ist ja die gleiche Insel. Kristallblumen da sind ja immer irgendwie inselabhängig, haben wir ja gemerkt oder gelernt dazu. 30.000 Hektar gelangt für Level 2. Schön. Alright.
gibt's da wieder ein paar Abzahlen. Und übrigens, da es mit einer Erkundung vorangeht, bla bla bla, ich erzähle dir sobald. Gut. Also gehen wir zurück ins Basiscamp und schauen, was du uns zu erzählen hast. All right. Da seid ihr ja alle. Hast du wieder eine neue Entdeckung gemacht? So ist es. Ich konnte einen neuen Teleportierpunkt ausfindig machen. Du hast ja sicher schon den großen Berg im Herzen von Belus bemerkt, oder? Über dem Teil vom Berg, der von Wolken bedeckt wird, habe ich ein Energievorkommen gemessen. Über den Wolken? Also im Himmel? Nein. Auf einem Plateau über den Wolken scheint es einen Wald zu geben. Abgefahren! Es ist ein mysteriöser Ort, denn man kann ihn wegen der Wolken selbst vom Himmel aus nicht sehen. Das ist sogar noch abgefahrener. Nichts wie hin. Haha, immer mit der Ruhe. Anyway. Schaut euch bitte dort um, sobald ihr soweit seid. Es warten neue Entdeckungen auf uns. Ja, also gibt's in der nächsten Folge nochmal eine neue Strecke, die wir uns dürfen zu Gemüte führen. Vielen Dank, sind ihr bei dieser Folge auch wieder mit dabei gewesen. Hoffe bei der nächsten dann auch wieder. Lasst euch überraschen, wie es wird weitergehen. Vielen Dank und man hört sich.